Alvaro de Villa, La Habana de hoy, Habana heute, Übertragung, Mark Pusch, 2017 Als wär's ein Mädchen, das kokett, sich dem Geliebten zugesellt, Entsteigt Havana stolz dem Meer und öffnet seinen Arm der Welt. Wer so sie sieht, verliebt sich auf den ersten Blick, Und der, den's in die Ferne zieht, kehrt stets zu ihr zurück. Als nun schon dreißig Jahre er sie nicht mehr beehrt, Ist Don Manuel vom Lande nach Havana zurückgekehrt. Doch als er sie nun wieder sieht, wie staunt Don Manuel da, Denn es erscheint Havana ihm als Stück der USA. Er muss auf den Plakaten lesen, Hotdog, Cocktail, Beautyparler, Grocery, Parking, Nightclub, Pick'n'Chicken, Up'n'Down. Die Leute sagen, thank you, so long, beg your pardon, Und sprechen über die Monroe, über Val Johnson und Marlo Brando. Anzug und Hut trägt keiner mehr, und einfach ist der Look. Alle tragen kurzes Hemd mit schrillem Blumendruck. Auch kann man Jungs und Mädchen sehen, die sich in gleiche Robe kleiden, Und tragen auch denselben Schnitt. Wie soll man die denn unterscheiden? Entrüstet sagt er zu einem, Wie sieht der Junge denn bloß aus? So ne Aufzug ist ne Schande für ein gutes Elternhaus. Ist ne Tochter und kein Junge, sagt der andere da. Das als Vater, sie das dulden? Ich bin mein Bester, die Mama. Wo sind die feinen Schuhe hin, der Schmuck unserer Väter? Die Jugend lebt auf großem Fuß und trägt die allergrößten Treter. Und die Manieren, einst der Stolz unserer Ahnen, ging verloren. Höflichkeit gegen die Damen, gegen Kinder und Senioren. Don Manuel steigt in den Stadtbus, Und ein unverschämtes Luder drängt ihn dreist von seinem Sitzplatz Und nennt ihn dann auch noch mein Bruder. Mein Kumpel ist ein anderer Schnack. Mein Leben, Herzblatt, alter Sack! Es steigt da noch ein Mädchen ein und braucht etwas zu lange. Da brummt der Fahrer, na nur los, gib Gas, du Bohnenstange! Und mitten auf dem Nachbarsitz, ein unverschämter Kerl jetzt niest. Manuel sagt nur zum Wohl, zum Wohl. Da kreischt der Kerl doch frech. Faschist! Es fährt zum Strand, Don Manuel, Und dort quittiert er mit Bestürzung Den Trend des neuesten Badekleids Und seine skandalöse Kürzung. Fremd kommt ihm auch die Sprache vor. Zur Zigarette sagt man Kippe Und zur Bekleidung das Dekor Und zum Mädchen sagt man Hippe. Ne Verliebtheit nennt man Schädel Und das Verhältnis ist die Beute. Eine Wohnung wird zur Bude Und zur Büchse wird das Auto heute. Den Groschen nennt man Ruperto, Picunia ist die Pesete Und Gaul nennt man den Peso Und alles spricht nur von der Knete. So gemächlich hinterm Fächer Tanzt heut schon keiner mehr Danzun mit langen, ruhigen Schritten Im Rhythmus mit Passion. Man tanzt jetzt Cha-Cha-Cha, Verzweifelt, wild beglückt Und wirkt wie sturzbesoffen Oder komplett verrückt. Ach, und die Kultur des Balles Wird heut auch nicht mehr gepflegt. Zu Mambo, Bugi oder Rock Springt man aufgeregt Oder klebt so eng beieinander, Dass es Ärgernis erregt. Und die populären Sänger Sind nicht, was sie einst waren. Ja, Benny Mores Röhren Lässt ihn schier zusammenfahren. Aha! Und der Schrei von Peres Prado Übertönt alle Trompeten, Grad als ob ihm hundert Tänzer Auf die Hühneraugen treten. Uh! Heute trinkt man Whisky und Soda, Als ob wir keinen Rum mehr hätten. Man verschmäht unsere Zigarren Und raucht Ami-Zigaretten. Zu Juana sagen sie Jenny Und Frank heißt heute der Pancho Und Doroti die Dorotea Und zum Charlie wird der Carlos. Ja, die Feste heißen Parti Und my brother ist der Bruder Und man sagt, der hat Komplexe Zu dem ausgekochsten Luder. Wohin verschwand denn unser Stolz Auf gutes und ehrliches Gebaren? Man gibt sich gern heut die Allüren Von Horden wilder Krimm-Tataren. Ein kluger Kopf, Geist und Romantik, Das galt früher bei der Jugend. Will nun heute man geliebt sein, Pflegt man eine andere Tugend. Denn wer beschaffen wie ein Esel Aus nem engen Hemdchen quillt, Den verehren Weibspersonen Als vollkommstes Mannesbild. Doch wird mancher erst zum Tarzan Richtet er entgeistert auf den Wandel Seinen Blick. Doch, Don Manuel, Vergesse einmal alles, was dir fremd. Schau hinter die Kulisse Unters bunt bedruckte Hemd. Hier wohnt und pulst ein reines, Ein gutes Herz stets vehement. Ein Herz, das lacht doch eines, Das Schmerz niemals verkennt. Ein Herz, das für die Freundschaft So leidenschaftlich brennt. Ein Herz mit großer Tatkraft Und viel Temperament, Das immer sich romantisch Zur großen Liebe bekennt. Wie Kubas Felder so herrlich Und weit wie sein Firmament. Und gern bereit, sich hinzugeben, Entflammt wie Sünde oft dies Herz. Und heißt willkommen stets das Leben, Erleidet es auch manchen Schmerz. Das Herz meines Havanna, Das Herz eines jeden Kubanes.